Der Hoover B030 Lithium-Akku ist ein zuverlässiger Begleiter für Ihren Staubsauger, der durch seine wiederaufladbare Technologie überzeugt. Dank seiner langen Laufzeit können Sie mit einer einzigen Ladung problemlos das gesamte Haus reinigen. Dieser Akku bietet umfassenden Schutz vor Überlastung, Überspannung, Kurzschluss und Überhitzung, was für einen sicheren Betrieb sorgt. Mit der Fähigkeit, schwache Akkus zu ersetzen, verlängert er die Lebensdauer Ihres Staubsaugers erheblich. Als Originalzubehör speziell für Hoover Staubsauger entwickelt, gewährleistet er eine konstant starke Saugleistung. Der Akku wurde sorgfältig getestet und zertifiziert, um höchste Sicherheitsstandards zu erfüllen, was ihn zu einer sicheren Wahl für Ihr Zuhause macht.